der eisigen Welt. Auf gletscherbedeckten Gipfeln, über schroffen Felswänden, liegt mein einsames Reich. Während der langen Wintermonate ruhe ich friedlich in meinem eisigen, blütenweißen Bett. Nur langsam verstreicht die Zeit hier inmitten der klirrenden Kälte und unendlichen Stille der Berge. Doch wenn die ersten Sonnenstrahlen des Sommers die Gipfel küssen und schmelzendes Eis meine Zehen kitzelt, erhebe ich mich aus meinem tiefen Schlaf. Mit allmächtigen Gähnen strecke ich meine gewaltigen Glieder aus, wie Peitschenknallen und Donnergrollen hallt mein Echo durch die Schluchten und Täler. Meine Decke aus Schnee und Eis schleudere ich von mir. Als donnernde Lawine stürzt sie zu Tale. Während ich mich schlaftrunken erhebe, öffnen sich unter mir im ewigen Eis tiefe, dunkle Spalten. Mit jedem meiner mächtigen Schritte erzittert die Erde unter meinen Füßen, so dass Felsen dröhnend in die Tiefe poltern. Die Menschen im Tale spüren und fürchten mein Erwachen. Und so hat kein Sterblicher je mein Anliegen